Politikwechsel für Wachstum. Wir wollen eine wirtschaftsfreundliche Landesentwicklung und überflüssige Standards und bürokratische Hürden, die über die Praxis anderer Bundesländer hinausgehen, abschaffen. Was für ein Bullshit. Wachstum, Wachstum, Wachstum. Wer heute noch Wachstum propagiert, der hat eine Waffel. Wachstum ist nicht nachhaltig. Wachstum zerstört die Umwelt und die Gesellschaft. Was wir brauchen, ist weniger Arbeit. Was wir brauchen, ist ein bedingungsloses Grundeinkommen. Ja, wir brauchen wirtschaftliche Freiheit, aber mit sozialer Verantwortung. Und noch eins. Wer sagt, dass er nicht mehr machen will als andere Bundesländer, kann in keinem Bereich führend sein. Das ist nicht smartgerecht.